Viel wieder dieses Jahr, Ja, immer nur die Hälfte von meiner weil da sitzen entweder die Tauben drin. Erstmal die Essenstüte und dann. Ach, so süß. Ne? Ach, so süß. Finde ich auch. Ja, der ist schon ein bisschen älter. Ich mache Video, dass du das nimmst. Okay. Operation Fliegenpilz. Yeah. Soll ich ihn wegschmeißen? Ja. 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 Aber theoretisch essen können. Lucky. Ah, so. Wie schön. Aber das sieht das hat viel schlimmere Stellen. Ja? Ja, aber. Ja, leider nicht so, weil es nicht warm war.